Die Opernwelt ist glamourös, der Held ist schön, der Schurke böse, es geht um Liebe, geht um Leiden, wer könnte sich besser darin weiden? Wer hätte da nicht größere Freude als Publikum von der anderen Seite? Wir starten jetzt und ich sag klar, dass Tosca eine Pranse war. Los! Magdalena, eine von uns beiden muss jetzt gehen da. Magdalena, geh du, das wäre doch noch schöner. Dein Haar zerzaust wie Wespennest, dein Mund verfault als wie die Pest. Aha, dein Wappen schließt ganz klar auf Erdkrankheit. Du bist gewalt, ich bin real, aber das ist dir scheinzegal. Aha, warum vertut er mit dir seine Zeit? Du dummes Weib, Magdalena! Na, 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 na. Er summt, ein Liedelein. Tosca, du bist vor dem Falken gleich. Deine Liebe, Liebe Tosca macht mich reich. Tosca, du wirst bald ganz mir gehören. Deine Marie, dann wirst du Tosca abschwören. Komm schon, mach mich geil, zeig mir dein Hinterteil. Lass mich dein Reiter sein, ich bin nur nicht allein. Ich bin wie du, wir sind wie Sand und Meer. Und deshalb brauch ich dich so sehr. Tosca, setz dich doch auf meinen Fuß. Glaub mir, Tosca, da ist die helle Lohr der Kunst weint. Ich, mein Leben, hab mich sonst nie hingegeben. Niemand wurde je verletzt von mir. Doch jetzt seh ich dich hier. Ska, Ska, ja, du bist da. Sag ich glatt, hoppala. Ska, ja, ey, heute. Könntest sein doch mein Papa. Aber glaub mir, es gab viel vor dir. Doch dafür geht es mir qua schon in manchem drin. Mit dir haut das doch nicht hin. Tosca, ja, ey, du bist da. Ich möcht heulen, wirklich wahr. Und in Rom jetzt bald der Morgen graut. Die ewige Stadt noch trüb dreinschaut. Nur Schattenrisse und Konturen verdecken Sacht des Nachtes Spuren. Wir hören fern die Nachtigall. Die Lerche ist's auf gar keinen Fall. Und eines jungen Hirten weise, ertönt dort aus dem Dunkel leise. Die Hirte singt. Das Lamm es blökt. Nicht das, was ihr jetzt glauben mögt. Wir denken besser nicht dran. Gut, dass das Schaf nicht sprechen kann. Ja, wie soll ich passe? Wie soll ich sein? Wie soll ich sein? Wie soll man sein? Wie soll ich ein Turnier am Overlennen? Wie soll ich loswerden pensieren? Und es blitzen die Sterne, wie Sandkerndl verrinnt die Zeit, bis Sonnaufgeh'n ist nimmerwein. Adio Roma, goodbye my love, wünsch' dich lege jetzt im Koma und ich würde nie mehr wach. Adios Amigos, adios Sherry, die Zeit war wunderschön, gleich bin ich hier. Ein Lied in der Nacht, keiner sonst wacht, da ist alles, was ich seh hier. Patrone kracht, Skarpia lacht, dein letzter Wunsch gewirret mir. Ich wünsch mir einen Abschiedskuss, denn heute Morgen ist am Schluss. Mein Liebthoska, auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Vielen Dank. Applaus Vielen Dank.